Ja, und die Spieler beider Mannschaften, das wissen wir ja aus den vergangenen Begegnungen, die wollen sich beweisen. Die wollen zeigen, dass sie gut in Form sind. Und wir können uns, glaube ich, auf eine packende Begegnung freuen. Perfekt getimt, der Ball landet genau beim Mitspieler. Und da hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion, klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ja, unfaires Verhalten hier, überhaupt keine Frage. Natürlich gibt das Gelb. Tja, nach dieser frühen gelben Karte muss er schon aufpassen. Ein wunderschöner Pass. Und so soll das aussehen. Und er passt den Ball weit nach vorne. Ja, vielleicht ist der Torhüter ein Zentimeter zum Torerfolg gefehlt. Leichtfertiger Ballverlust in der eigenen Hälfte. Ein wunderbarer Pass. Ja, das ist schon klasse, wie der Verteidiger da hinten steht. So, und jetzt machen sie das Spiel auf, ziehen die Partie in die Breite. Klasse, das Zuspiel und das über diese Distanz. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Und wie der den rausholt, einfach spitze. Tja, wenn das kein Freistoß war, das sieht der Schiedsrichter genauso. Ja, manchmal reicht der Wille allein nicht. Es muss natürlich dann auch der konsequente Abschluss folgen und der hat hier gefehlt. Und so bringt der Torwart den Ball wieder ins Spiel. So, jetzt geht's wieder in die andere Richtung. Foul, ganz eindeutig. Und auf Foul folgt Freistoß. kurzer Pass. Ganz souverän. Sauberes Kopfballspiel. Richtig so. So haben sie das im Training geübt. Freistoß und da hat er Glück, dass der Schiedsrichter nicht die gelbe Karte aus der Brusttasche holt. Ja, gut gehalten, aber den Ball muss er auch unter Kontrolle bringen. Ja, der Torhüter klärt hier erstmal. Tja, sieht so aus, als hätten sich die Akteure beider Mannschaften die Treffer für den zweiten Durchgang aufgespart. Ja, er köpft nach vorne. Ein schöner Pass in den freien Raum, genau auf den Mitspieler. Und jetzt scheinen sie langsam ihren Rhythmus zu finden. Ja, überhaupt kein Problem für den Verteidiger. Es gibt Abstoß. So, das war's, zumindest was die erste Halbzeit angeht. Spielstand 0:0. Ein Spiel, das sich bis jetzt vor allem im Mittelfeld abspielt. Zu wenige Chancen, kaum packende Torszenen. Eigentlich kann's ja nur besser werden. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. Das war schon ein klasse Zuspiel. Ganz souverän, wie der Ball hier durch die Reihen läuft. Dieser Abwehr macht heute fast keiner was vor. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Also mit den Flanken bringen die den Torwart nicht aus der Ruhe. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Vorausschauend gespielt, das ist natürlich auch wichtig. Und schon haben sie den Ball. Da ist das Tor und die mitgereisten Fans können jetzt jubeln. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Und er trifft, unglaublich, tatsächlich schon bei seinem ersten Einsatz für seinen neuen Verein. Ein Weltklasse-Pass. Ja, das sah gefährlich aus, wie er da in den Zweikampf geht. Klare Sache, Freistoß. Und das sieht gefährlich aus. Ja, Schuss war nicht so schlecht, aber der Torwart hat auch rechtzeitig erkannt, dass der Ball auf jeden Fall nicht auf sein Tor kommt. Kämpferisch, ohne Fehl und Tadel. Sie wollen unbedingt noch den Ausgleich. Das war ein Foul und deswegen gibt es Freistoß. Oh, was für eine enge Entscheidung. Der Schiedsrichter gibt hier nur Freistoß, da haben sie aber Glück gehabt. Was für ein Freistoß und der Treffer ist perfekt. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! Also der braucht zwar viele Gelegenheiten, aber irgendwann bringt er den Ball dann doch irgendwie im Tor unter. Ja, gefällt dem Trainer. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? So, eindeutige Entscheidung vom Schiedsrichter, gelbe Karte. Also wenn das so weitergeht mit den gelben Karten, ich weiß nicht, ob das bis zum Ende nicht vielleicht sogar noch eine rote Karte gibt. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Und er kommt mit dem Ball an der Mauer nicht vorbei. Tor, Wahnsinn, die Zuschauer sind außer sich vor Freude. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Und da zahlt sich's halt manchmal aus, ein bisschen länger auf dem Trainingsplatz zu bleiben und Freischüsse zu üben. Ja, schön, wie er den Ball weiterleitet. Ah, wunderbar gesehen. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Ja, den Ball hat er nicht gespielt. Stattdessen trifft er den Mann und sowas wird mit Gelb bestraft. Toller Freistoß und Tor. Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Ja, und das ist, um's mal vorsichtig zu formulieren, eine ziemlich bescheidene Leistung des Keepers. Er ist ganz klar der Schwachpunkt im Team. Und zum ersten Mal in diesem Spiel wechselt der Coach aus. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Ja, was macht denn der Stürmer mit dieser Chance? Aber Kompliment, der Torhüter hat toll aufgepasst. Und der Torwart denkt sich: Bloß erst mal raus aus der Gefahrenzone. Schön gemacht. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Ja, das war nicht ungefährlich. Besser ist es, da auf Nummer sicher zu gehen und den Ball erst mal rauszuschlagen. Ja, schön in die Offensive per Kopf weitergeleitet. Ja, das hat er gut gesehen. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler da mitgespielt hat, den Ball noch abfälscht. Ja, warum nicht? Oh, klasse Lattentreffer. Präzise gespielt. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Ja, warum denn nicht? An die Latte, aber trotzdem noch Achtung. Ja, gut gespielt vom Verteidiger. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Leichte Entscheidung für den Schiedsrichter, das muss Gelb geben. Also, wer so spielt, darf sich über gelbe Karten nicht beschweren. Der Schiedsrichter muss hier einfach hart durchgreifen. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Ja, und das ist wichtig, dass der Torhüter mitspielt. Kein Problem. Es gibt kaum Nachspielzeit hier, nur eine Minute. Und das sieht klasse aus, wie sie im Mittelfeld postiert sind, wie sie ihre Positionen einnehmen. Oh, das sieht nicht so gut aus. Gleich der Ballverlust. 3:1, das ist verdient, ohne Wenn und Aber. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Tschüss.